Ich bin ein Sammler, ein Jäger, ein guter Ernährer, ein Schrauber, ein Dreher, ein ganz Frühaufsteher, ein Broker, ein Seller, ein Intellektueller, ein Helfer, ein Heiler, im Grunde ein Geiler. Bin ein Schöpfer, ein Macher, Beschützer, Bewacher, ein Forscher, ein Retter, adretter Jetsetter, gestählter Don Juan, ein Bild von einem Mann, so steh ich vor dir und höre dann: Zieh die Schuh aus, bring den Müll raus, pass aufs Kind auf und dann räum hier auf, geh nicht spät aus, nicht wieder bis um 1. Ich verstehe, was du sagst, aber nicht, was du meinst. Ich bin ein Dichter, ein Denker, ein Richter, ein Henker, ein Sänger, ein Lover, der Typ auf dem Cover. Bin ein Stürmer, ein Spieler, das Vorbild so vieler, ein Meister, ein Sieger, die oberste Liga. Ich versteh mich als Renner, als Könner und Kenner, als Gangster, ein Bringer, ein ganz schlimmer Finger, der Beste im Team, der Kopf vom Regime, Funktionär, Offizier. Was sagst du zu mir? Zieh die Schuh aus, bring den Müll raus, pass aufs Kind auf und dann räum hier auf, geh nicht spät aus, nicht wieder bis um 1. Ich verstehe, was du sagst, aber nicht, was du meinst. Zieh die Schuh aus, bring den Müll raus, pass aufs Kind auf und dann räum hier auf, geh nicht spät aus, nicht wieder bis um 1. Verstehe, was du sagst. Zieh die Schuh aus, bring den Müll raus, pass aufs Kind auf und dann räum hier auf, geh nicht spät aus, nicht wieder bis um 1. Verstehe, was du sagst, aber nicht, was du meinst. Ich weiß nicht, was du meinst.